Willkommen im Hus Havsörn, deinem Rückzugsort mitten in der Natur von Västergötland. Das frisch renovierte Ferienhaus bietet dir auf 138 Quadratmetern viel Platz zum Durchatmen. Mit 2 gemütlichen Schlafzimmern, einem hellen Wohnbereich, Kamin, Sauna und moderner Ausstattung. Eine voll ausgestattete Küche, Glasfaser-Internet, deutsche TV-Sender und ein großzügiger Garten mit überdachter Terrasse sorgen für echten Komfort. Ideal für Familien oder Freunde, die Natur und Ruhe suchen. Hus Havsörn, Erholung pur im Herzen Südschwedens. Jetzt buchen und abschalten.